Ein Mensch baut einen Roboter, der kann Zahlen addieren. Ein Mensch baut einen Roboter, der kann multiplizieren. Ein Mensch baut einen Roboter, der singt nicht, kann nicht tanzen. Ein Mensch baut einen Roboter, der kann Roboterteile stanzen. Ein Mensch baut einen Roboter, der hilft Roboter bauen. Ein Mensch baut einen Roboter, der kann selbst Roboter bauen. Ein Mensch baut einen Roboter. Ein Roboter baut einen Roboter, baut einen Roboter, baut einen Roboter. Ein Mensch baut einen Roboter. Ein Roboter baut einen Roboter, baut einen Roboter, baut einen Roboter. Und bald sieht der letzte Mensch die Roboterrevolution. Bald sitzen Roboter in der Kommandostation. Bald sieht die ganze Welt total robotermäßig aus. Roboter im Big Ben, im Kreml und im Weißen Haus. Das ist Roboterregierung, Roboterkratie. Die Herrscher der Welt sind jetzt R2D2 Nummer 5, die dreibeinigen Herrscher und Mikrobi. In den Straßen patrouillieren Robocops. In den Stadtparks pissen Robodogs. In den Pornos poppen Robocops. Und im Museum steht das Teil aus Metropolis. Und der Will Smith Roboter ist reich, weil er mit iRobot 13 im Kino ist. Und die Nationalhymne getragen und nicht flotter von Kraftwerk Festplatten. Wir sind die Roboter. Ein Roboter baut einen Roboter, der zieht 100 Kisten. Ein Roboter baut einen Roboter, der raubkopiert einen Komponisten. Ein Roboter, der legt sich quer, der baut einen Aktivisten. Ein anderer Roboter ist ganz kaputt, der baut einen Faschisten. Ein Roboter baut einen Roboter, der baut einen reinen Roboter. Und für den gibt's kein Eigelb mehr, für den gibt's nur Eidotter. Und draußen auf dem Parkplatz, da liegt kein Kies mehr, sondern Schotter. Und einsprachig ist Scheiße, alles ist Polyglotter. Und Roboterkünstler, die sind nicht nur pleite, die sind Bankrotter. Und für Roboter, die in der Küche roboten, da gibt's keine Zwiebeln mehr, nur noch Schalotten. Und anstatt Möhrchen, da gibt es Karotten. Und die Dinger, die Löcher in Klamotten beißen, das sind Motten. Und rothaarige Roborockträger, das sind Schotten. Und weil Wiesel und Bachgeriesel sich nicht auf Roboter reimt, da baut der Reimroboter einen Otter und einen Harry Potter und eine Pipilotta, Victualia, Pfefferminzer, Rolgardina, Ephraims Tochter Langstrumpf. Aber das war den anderen Robotern zu stumpf. Aber die Roboter-Pipilotta baut noch mehr Pipilotta-Roboter. Und die bauen sich ihre Welt, wie sie ihr gefällt. In deiner Maus, in deinem Plotter sind Roboter-Roboter. Morgens im Büro, da sind Roboter-Roboter. An der Universität, da sind Roboter-Roboter. Sogar im Fernsehprogramm, da sind Roboter-Roboter. Gundula Gause und Klaus Kleber sind Roboter-Roboter. Und in der Nationalmannschaft, da sind Roboter-Roboter. Und noch 9 mehr. Roboter. Nur ein Roboter. Der ist ein Humanist und der hat Angst, dass die Roboterwelt die Menschen vergisst. Und darum baut er einen Roboter, die 2.0 Version. Und darum baut er einen Roboter mit echter Emotion und der kann gehen und sich bewegen, der folgt keinem Programm. Und wenn er will, dann schaut er sich die Sache von unten an. Und dann sieht er sie. Und es kribbelt im Bauch und er spürt Kannst du mir deine Telefonnummer geben? Aber dann kommt die Slam-Polizei und sagt Schluss mit dem Unsinn! Aus und vorbei! Da wird er wütend, doch sie fangen ihn ein, sie zerren ihn zur Bühne, er hört nicht auf zu schreien, er wehrt sich, er wütet, mit dem zu überhitzen, da krachen Relais, da schmelzen die Listen. Oberkinn in der Platine, ein letztes Mal, schubbt die Maschine, ein Mensch baut einen Roboter.